zurück zu Fallout 4 und einer kleinen weiteren Aufnahme. Es ist jetzt einiges passiert in der Zwischenzeit. Es hat mich einiges gewurmt, ich habe etwas übersehen und habe uns ein weiteres Level erbracht, gebracht. Das werden wir jetzt schnell vergeben. Wie du siehst, ein Level Up. Es ist etwas passiert, zeige ich dir alles gleich. Ich war nämlich in der Umgebung von Lexington, Concord, ein klein wenig unterwegs und habe mich ein klein wenig durchgeballert, um sämtliche Bestände etwas aufzufüllen. Genau. Kurzer Augenblick, bevor wir das jetzt machen. Einstellungen, Audio, Gesamtlautstärke passt. Hier geht ein bissel over. Geh ich vielleicht ein bissel weg. Ja, ich bin auch immer am Probieren mit, ja, du siehst es eh permanent, mit dem Audio irgendwie halt, dass es alles immer ein bissel passt, aber das ist halt bei mir, ja, ist ja wurscht. Und zwar, ich habe nämlich in der letzten Aufnahme mit dem hier einen kleinen Fehler gemacht. Ich hätte hierher gemusst. Und ich Trottel habe im Baumenü etwas übersehen, schau her. Na, hat aber eh passt mit dem Schmied. Jetzt haben wir die Ingenieurskunst. Passt. Jetzt passt's, wie ich's haben wollt. Ich hab mir ja da schon ein bissel gespielt jetzt da. Wie du siehst, hat auch seine Gründe, warum jetzt hier zwei Hundehütten stehen. Und das hab ich halt da ein bissel so hergekriegt und ja. Ich habe dir ja schon erzählt, dass ich jetzt in der Zwischenzeit schon mal unterwegs war und Sämtliches aus anderen Werkbänken geholt habe. Und es hat mir jetzt einmal eine geraume Zeit alles nur aus dieser Werkbank hier von sich geht. Genau. Kurzen Augenblick. Wie du siehst, es ist relativ gut gefüllt. Und hier habe ich vier Kästen, vier Schränke mit Uniformen. Ich muss es noch ein bissel zusammenrahmen. Waffen und was ich da rein tue, weiß ich noch nicht. In den einen werden wir noch Mods rein tun und der Rest ergibt sich dann, wenn wir soweit sind. Wir werden jetzt mal unsere Waffen herrichten. BZW, das, was halt geht. Ja. Ah, genau, für die brauchen wir Wissenschaft. Werden wir dann als Nächstes angehen. Naja, da verlieren wir zu viel Schaden. Na, da können wir auch nicht viel machen, wie du siehst. Standard. Hä? Keine Ahnung. Nö. Kompensator, wie du siehst. Passt. Das haben wir. Kurz. Abgesägter Lauf. Ja, aber das nimmt uns Reichweite weg. Wir belassen das jetzt einmal so. Vollständiger Kolben, Standardvisier, Leuchtvisier, da fehlt uns nukleares Material. Werden wir im Laufe der Zeit nachholen. Die hat auch 46, warte mal. Aha, also wir müssen uns, ja. Kompensator, verringerte Reichweite, verbesserte pro Schuss, verringerte Reichweite, aber der Schaden bleibt gleich, gell? Da haben wir ja schon eine, oder? Jagdgewehr. Schauen mer mal, was mer da haben. Ah, okay. Da müssen mer aufs nächste Level warten. Na, das wollen mer net. Gut. Wo tun mer dann die Mods dabei? Hier hätt mer ja e paar. Nemm ich mal an. Schauen mer mal. Mods, da. Also was, die Mods tun mer da in die Werkbank hinein, dann haben mer das, wenn mer's brauchen. Da is noch e bissel Schrott da. Hä? Das versteh ich net. Da is die modische Brille drinnen, die brauchen mer später wieder. Okay, viel is ja jetzt nicht gegangen. Ich hätt mer gedacht, wir machen uns auf den Weg in Richtung Diamond City. Muss ich nur was schauen. Wo is Diamond City überhaupt? Weiß ich net. Cambridge. Ja, sag einmal, bin ich jetzt schon komplett von allen Geistern verlassen? Ich glaub, da irgendwo is College Rechtsbüro. Und nein, wir reisen jetzt nicht schnell. Wir werden das Ganze so, wie es ist. Weißt was? Ich mach uns da mal en Punkt her, e Markierung. Und nach der, die verfolgen mer jetzt e Zeitl. Genau, wieder mal so um die 30 Minuten heute. Was hat sie denn da überhaupt? Warte mal. Dazu kommen wir später. Wir sind chatabhängig. Na ja, gut. Ich hatte es mir ja so ausgesucht, gell? Wen es interessiert. In der Videobeschreibung ist noch immer dieses eine Video verlinkt. Ich hoff's halt, dass ich's bis jetzt gemacht hab. Na, ich werd mir was anderes einfallen lassen. Dass ich euch die Mod, wer die Episode jetzt noch net geschaut hat oder net gesehen hat oder sonstiges, ich werd schauen, dass ich diese Mods in die Beschreibung bring, die dieses ganze Spiel jetzt etwas umwirft, umschmeißt. Und zwar, können wir nur kurz reinschauen, ja, wurscht. Das ist diese hier. Und ja, es fühlt sich anders an. Hätte ich mir nicht gedacht. Warte mal. Wo is sie denn? Wo is sie denn? Diese hier. Lunar Fallout. Genau. Ja. Die is nämlich net einmal so schlecht. Und ja, wie ich schon gesagt hab vorhin, das Spiel fühlt sich ganz anders an. Da hätt ma a Waffenwerkbank, das is in Ordnung. Wart einmal kurz, ich muss da trotzdem aufischauen. Nö, bringt uns nix. Müssen wir dann später ein paar Notizen machen, wo wir Betten et cetera finden. Der Nuka schreibt es zwar eh immer eini, aber ja. Dann fang ich an zu aufnehmen und hab's wieder vergessen. Na komm her. Okay. Ja, aber das is ja das Problem. Ich informier mich eigentlich zu 95 Prozent der Zeit aa net über irgendwas. Ich tu einfach. Ich mein, ich weiß zwar, wie der Überlebensmodus is, weil ich ihn selber schon mal angespielt hab, aber wenn du ihn einmal einstellst und dann wieder zurückgehst auf einen normalen Schwierigkeitsgrad, is vorbei mit dem Überlebensmodus. Dann ist er auf gut Deutsch gesagt fort. Und der is ja knackig genug. Dann mach ich's lieber so. Is die Brauerei noch, zählt die noch zum Startgebiet? Weil im Endeffekt, wir könnten ja eigentlich hergehen und die Brauerei dazu nutzen, ein bissel leveln. Dann müssen wir uns halt noch über... Ja, dann müssten wir uns halt noch überlegen, kurzen Augenblick, ich geh da mal kurz in, Mädchen, geh da mal kurz in Deckung, bitte, damit man die net gleich unbedingt sieht. Jetzt müssen wir nur schauen, was wär im Levelbaum 26. 17. Dein Körper baut nur langsam Chems ab. Alle Chems, die du einnimmst, wirken jetzt 30 Prozent länger. Hacker. Level 11, das könnt man nutzen. Das werden wir, ich würd sagen, das werden wir als nächstes angehen. Aber das sehen wir eh dann, wenn wir so weit sind. Gut, ich hätt gesagt, wir gehen die Brauerei an. Das ist kleiner Umweg, weil ein bissel leveln müssen wir. Billy, Kampfflinte ist endlich in meinem Besitz. Jetzt müssen wir nur noch einen Weg finden, das Ding zu verkaufen, ohne dass jemand spitz kriegt, was wir vorhaben. Versteckt habe ich das Ding in Pier der Küstenwache. Okay. Wir treffen uns dort heute Abend. Zu PS, achte darauf, dass dir niemand folgt. Ich glaube, John wird langsam misstrauisch. Na bitte. Haben wir das auch erledigt. Addictol müssen wir uns dringend besorgen. Braucht ma net. Obwohl, wir nemmen's einfach einmal mit, weil, ja, weil halt. Scheiße, das sieht nach einem Hinterhalt aus. Mit ein bisschen Bier gehst auch du in die Knie. So. Na komm. Sei net so dumm, Mädchen. Danke. Nehmen wir alles mit. Du hörst das ja auch, oder? Wenn ich net schon wieder alles zu leise eingestellt hab. Kenn mich ja. Tu die einmal weg. Und die doppelläufige. Und daher. Ich muss mir ein bissel angewöhnen, da ein bissel mehr mit den Sachen arbeiten. Das hab ich nie gemacht eigentlich, wenn ich ehrlich bin. Ja, trauen tät ich mich, aber Ist der jetzt schon da herum, der Arsch? Na komm. Oh Mann, komm zurück! Ich hatte grad voll den Spaß! Na, ich net. Das is mein Problem. Ich hab nie en Spaß. Nehmen wir alles mit. Nichts mehr zu sehen von ihnen. Ich bin ja noch da, du Trottel. Das ging ja doch ein klein wenig zu schnell. Also zudem kommen wir nur da hinten um mich. Da liegt genau einer. Wir nehmen mal den Danse, ne? Aber ich kann mich nimmer erinnern, da gehst du eigentlich mit dem einen Radiomoderator einer, oder? Wenn ich das noch wüsste. Oh, Minigun. Na also. So. Ja, das brauchen wir auch nicht. Okay. Bin noch immer im Kampf, oder was? Hä? Na egal. Schauen wir mal weiter. Niemand ist härter als die Geschmiedeten. Da passe ich bestens rein. Schlechte Idee, Mann. Ganz schlechte Idee. Ja, die Geschmiedeten sind wirklich eine scheiß Idee. Über uns. Na. Sind die da ist nichts mehr. Was denkst du denn? Keine Ahnung. Ich glaub, du siehst Gespenster. Ja, schon möglich. Hey! Muss mit dem Chat aufhören. Kuckuck! Ja, Kuckuck. Das kann ich ja. Du Affe. Na klar, unser Miez is ja voll drogenabhängig jetzt momentan. Spürst du das? Kann ich sehen! Du darfst mir bitte net fragen, ob die KI jetzt schlauer is oder net, aber es fühlt sich wirklich ganz anders an. Der war gut. 6,4, aber 5 AP-Punkte. Scheiße. Da kommen noch Kakerlaken, wenn ich mich recht entsinn. Ja. Und dann müssen wir da runter, oder? Das ist der Eingang, aber wir haben ja noch was. Wir haben ja noch eine Etage, ein Stück weiter oben, gell? Hoppala. Immer mit ihren Hiehucken, das ist ja. Mädchen, du bist ja ka Außerirdische, grab weiter. Nimm ma mit, nimm ma mit. Ich bin sogar am Überlegen, zeitgleich den Charakter als Assassine aufbauen und den Cyberpunk-Charakter. Nur, eben wie ich schon irgendwann einmal erwähnt hab, durch das, dass mir dieser eine Boss ja schon gespoilert wurde, unbeabsichtigterweise wahrscheinlich, oder algorithmustechnischerweise, den als Assassine besiegen, das kann recht lustig werden, glaub ich. Aha. Her damit. Molotow-Cocktail, Schrottpatrone, cool. Kemma irgendwas? Für was braucht ma Bärenfalle? Na ja, gut. Hat bei mir noch nie funktioniert. Hat bei mir noch nie funktioniert. Man, probieren kemma's ja irgendwann einmal. Aber ich wüsste nicht, wo und wann und wieso. Da is nix. Mei. Wenn der kleine Teddybär die kleine Teddybärin flachlegt. Bei Bier und Rosen. Das schaut so dermaßen aus. Man kann ja Bethesda vorhalten, was man will. Und sie haben in letzter Zeit sehr viele dumme Entscheidungen getroffen. Aber das macht es dann wieder ein bissel sehr charmant. Gut, wir sind fertig, glaub ich, da in der Beantown Brauerei. Wir sind jetzt eh schon bei 30 Minuten. Ja. Jetzt schau ich nur grad. Tom der Turbo zufällig kein Bett, gell? Na. Dass wir's uns dort aber ein bissel gemütlich machen bis zur nächsten Aufnahme. Ja, ich weiß, es war jetzt nicht unbedingt die schnellste Aufnahme, aber mein Gott, wir haben ja Zeit. Da brauchen wir auch noch. Gut, jetzt schau mal. Karte Beantown Brauerei abgeschlossen. Das Schloss kriege ich nicht auf. Ja. Na ja, klar. Bist ja nicht unbedingt die Schlauste. Gut. Wir sehen uns das nächste Mal wieder. Und dann werden wir mal in Richtung Diamond City weiterspazieren. Müssen wir da wieder rauskriechen, hilft ja nix. Nö. Da hätten wir soweit alles mitgenommen. Aber warte mal. Wir brauchen eh immer irgendwas zum Essen. Perfekt. Also dann, ich wünsch dir was, bis zum nächsten Mal und ja, unser Charakter wird da mal eine Zeit lang bleiben. Genau. Das wird lustig im Überlebensmodus. Ich freu mir jetzt schon einen Arsch ab, ehrlich. Ich schau nur grad, ob da noch irgendwas is, was ma mitnehmen können. Ja. Also dann. Ich wünsch dir dabei was. Danke fürs Zuschauen. Ich hoff, du hast jetzt a bissel an Spaß gehabt an der ganzen Gschicht da. Und Baba dabei.